Was hast du gemacht? Oh, okay. Ist zwar nicht so schlimm. Dann kann ich aber chargen. Okay. Endgame Spell, hey. Hä? Also alle, die mit Ding machen, weißt du, wo der Ding kannst machen, immer so Charge. Ja. Das. Ja, das. Aha. Jetzt mal. Also, da das Q und Ding, das kannst du chargen. Weißt du, der Anschuss. Die kannst du chargen. Eben, da habe ich noch Blitz rein da und dann alles S. Da habe ich es voll charged. Dann bist du echt mal One-Hit. Shit, was? Jetzt musst du es nochmal sagen. Hä? Jetzt musst du es nochmal sagen. Also, Q, R. Q, R. Für. Ah, den Frost. Frost, ja. Also eben, Warte, das ich kannst muss du mich zuerst chargen. mal heilen. Oh. Und dann machst du, also eben, Q, R, dann machst du A und den Rest füllst du dann mit dem S. Dreimal S dann noch. Okay. Und jetzt chargest du mal voll. Ach shit, okay. One Hit! Ja, so wirklich, Mann. Krass. Hä? So, das ist mit dem Schild, meine Bämbeli Platz. Ja, ich kann mich nicht heilen. Mit dem Film. Ah, warte, das hat keinen Go. Solange ich geschildert bin, kann ich mich nicht dings. Kann ich mich nicht heilen, das ist ein Scheiß. Jetzt. Jetzt. Wollen wir eigentlich? Müssen wir da rauf, oder? Nein, weiß ich nicht, ich gehe da rüber. Oh, schau du, der Chef lebt immer noch. Haben wir einen Haar? Thor Hammer! Is that my wife? Was der Troll? Egal. Was? Oh no, ist ja dead. What the fuck? Oh, Checkpoint. Shit, ich hab falsch gemacht. Ich will jetzt mal mit Monster Spell ausprobieren. Okay, das ist noch schwierig zum Treffen. Er kommt! Okay. Ich hab's nicht getroffen. Sorry, Vega. Ja. Ich mach einfach Oh mit dem Mann, Hammer du kriegst kaputt. echt Pistole. Oh. Nein! What? Das ist auch nicht nice. Und dann einen Stein wieder zu machen. Oder einfach Stein so. kannst du mit Blitz nicht kombinieren. Ja. Ich sowieso immer gerne Steine, die fliegen immer so schön. Das ist hure, der kommt hure weit, Mann. Was denn? Einfach A und D. Was ist das Essen denn? Ah, du hast noch einen Blitz dazu genommen. Ja, genau. Spam! Oh, Alter, das will ich mal kreuzen. Okay. Ja! Oh, das müssen wir mal machen, stimmt. Da ist einer! Ausprobieren! Also. Ja, das Problem ist Lieber- jetzt. Du musst mehr Essen rein tun, dann hebt er länger. Aha. Wenn wir nur noch treffen. Liefern! Easy. Nutzen wir noch den unseren eigenen. Boom! Ah, schau da, Bogenschütz. Hoi, hoppla. Ihr Scheiße gemacht. Ah, jetzt habe ich natürlich ein Schild gemacht. Nicht. Au. Hä? Ja, merci. Das ist gut gewesen. Ich hab mehr Probleme, Vega. Ja. Komm, Haste. Mach doch Haste. Ah, Scheiß drauf, Spam! Ja. Ja. Mega! Du musst jetzt etwas machen, sonst bin ich tot. Ne. Ja, Okay. scheiß Schild aus Versehen gemacht. Nein, Kann mich shit. heilen. Ah, jetzt habe ich einen Frost-Dings gemacht, das ist ja schlecht gewesen. Ich habe mal ein bisschen Barrieren aufgestellt. Okay, warte. Komm, komm. Nein, du hast sie alle gekillt. Ja, logisch, aber besser so. So umgekehrt. Bomben. Ah, Ja, shit. Der ist hure unpräzise, ey. Ja. Mann. Bitte jetzt mal rein. Bitte nicht sich mit der Pistole. Ja, das ist immer gut. Wie lange wir vergessen? Oh, also. Oh! Shit. Voll verkackt. Warte, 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 was ist es schon wieder? Also ich muss wieder durchs Wasser. Mega, du wirst sterben, wenn du nicht weggehst. Das ist scheiße. Ja, schon ein bisschen. Ja, mach schnell. So. Oh! Shit. Hat sich auch noch weggekickt, hey. Sie greift zuerst in Scheiße. Wenn sie ein bisschen näher kommen, sind sie tot. Ey, was? Ich habe nicht getroffen. Hast du jetzt gesehen? Der hat mich verarschen. Fuck off. Fick euch jetzt alle. Oh, jetzt habe ich gerade selber. Du hast dich angedampft. F, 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 D. Boing. Oh. Shit. Das war echt zu stark gewesen. Oh, ich bin ja low. Ah ja, hab ich gar nicht gesehen. Wieso treffe ich denn den Mongo nicht? Oh, jetzt hab ich gerade gemeint, du machst Scheiße. Nein, nein. Ich doch nicht, Mann. Ah, das ist verdammt schwierig zum Zielen mit diesen Eismöcken. Ja. Eben, es geht, glaubst du. Warte mal. Du bist noch am Wasser. Ja. Du bist noch am Tröpfeln. Du tröpfelst amigs. Wieso macht eigentlich der Vlad nicht alles selber, wenn er sich überall teleportieren kann? Gell? Wenn er immer alles weiss. Der Terrible Serpent. So, irgendwo ist eine Schlange. Ja, da. Was machst du? We have to find another way. Oh! Ja, bravo. Ich muss Feuerschild geben, OP! Oh, nice. Spells OP! Ich sterbe, ich sterbe. Oder wir schaffen es. Mit dem Feuerschild kannst du dich voll noch heilen dann. Nur mit dem Heilschild nicht. Also wenn du ein Schild machst. Ich weißt, jetzt habe ich hier ein Blitzschild gemacht. Du kannst eben die verschiedenen Schilder machen. Machen wir ein Steinschild. Ah, warte, warte, du. Hä? Oh! Du machst ein Steinschild? Nice! Voll! Das glaub ich auf Schaden, hä? Da kann man ein Blitzschild auch noch machen. Oh shit. Ich will dem sein Zepter! Mhm. Logisch. Okay. Das ist das Spellbuch, hast du gesehen? Ja. Ist jetzt vorne langsam was wird. So, sie sollen zuerst mal versuchen, da reinzukommen. Irgendwie mache ich nicht so viel Damage. Nein, nein, nein. Da hilft nur noch eins. Ja, stimmt. Also, machen wir mal Q, R und S, S, S. Jo, ich habe mir den voll OP-Schild gegeben. A, F. Nein, das habe ich nicht Ich wollen. komme nicht höher. Und das ist scheiße. Ich charge jetzt den Mongo weg! Ah! Jetzt haben wir getroffen. Ich könnte eigentlich ein paar Steine drauf schmeißen. Wow! Was habe ich jetzt gemacht? Ich bin tot. Schön. Hilf mir mega! Ja. Warte mal. Revive me! Ja. Kann ich das? Ja, kann ich jetzt. Und was habe ich jetzt Ich bin gemacht? geslowt. Ja, super. Hey, was? E, A, E, W habe ich müssen. So. Aber das Spiel macht jetzt schon Spaß, obwohl wir keinen Plan haben, was wir machen. Nein, das ist völlig chaotisch, Mann. Weißt du, wir versuchen irgendetwas. Ja. Ich versuche irgendwie ein bisschen schlaue Spells und so zu finden. Ja. Ich habe einfach gemerkt, der Feuerball mit D und der hure viel F ist hure gefährlich, weil du einfach selber auch im Bereich drin bist. Ja. Merke ich auch immer. Ja. Also komm. Weiter Game. Boah. Das ist komisch, ich muss noch mal schauen, ob es da irgendeinen Fix gibt, dass wir da nicht ständig rausfliegen. Oh, Oh shit! Battle! Oh shit. Shit. Hey, jetzt sind wir aber hure weit zurück. Shit, ich habe einen Spell gerade auf mich selber gefressen. Nein, schon wieder! Rechtsklick! So, der ist jetzt geführt. Oh nein, und ich laufe Du rauf. hast noch das andere triggert! Ah, ich habe nicht gewusst, dass es da rauf Wir geht. sind am Arsch! So ein bisschen. Also, warte, machen wir den Steinschild. E, E, D. Ja, das Problem ist mega. Muss ich Ich dich, keine Ahnung, wo ich bin. muss ich dich da rauf? Ja, versuch mal mit der Maus einfach raufzuziehen. Bin ich dran? Okay. Also ich werde. Ah, Ah, da jetzt. komm ich, da komm ich! Ja, voll. Lala, was habe ich da für ein Spell ausgewählt? So, jetzt bist du wieder da. So, was kann ich für Spells machen, Mann? Ja, nicht der Feuerspell, das ist aber genau der falsche gewesen. Ich wirklich nicht heilen, hey. Ja, du hast ein falsches Schild gemacht, einfach. Ja. Ich tue jetzt einfach zusammenhammern, das geht auch. Was eben geil ist, du kannst eigentlich den nächsten Spell schon vorbereiten. Amix. Während du noch am Spellen bist. Ui! Was war das gewesen? Einfach Stein und Magie. Aber ich treffe nicht so weit. Ich kein Schild mehr. Ah, der lebt immer noch. Ich war nicht damit! Ah! Jetzt ist er weg. High Quality Goblin Drink. Weißt du, was ich jetzt mache? Ah, da sind immer noch Dings da unten drin. Nullify. Okay. Vernichten. Ram haben wir auch. Ah, Rain ist das. Nullify. SE. Ah, das ist einfach Dings, Mine. Was? Nein. Doch. Oh, das Ich ist kann Mine. nicht, wieso? Ja, das ist Mine, Kannst was. Hä? Nein. Du musst SE Leertaste. Ach, ich vergesse es immer mit oder leer. Aber es macht wie ein Flash. Ah, da tust du die Spells zurücksetzen von Gegnern. Tu nochmal? Ja genau, da gehen meine Spells zurück, die ich ausgewählt habe. Ja. Also wenn du gegen einen anderen Spellcaster kämpfst, kannst du das nullifyen, das ist mega mühsam. Wir haben da immer noch Gegner, gell? Ah, jetzt habe ich einen Dolch. Ja gut, also hätten wir es doch noch geschafft. Nullify. Ja. Und das mal ohne Crash. Versuchen wir einen Checkpoint zu finden und nachher machen wir fertig. Sollte ja hoffentlich gleich mal einer kommen. Oder mir gerade das Kapitel abgeschlossen. Oder auch doch nicht. Ah, doch, Checkpoint! Ah. Oh lol. Ich glaub, Ja, und der auf weite Troll Distanzen auch noch. lohnt es sich. Oh. LOL, ich hab mich geportet! Wie? Keine Ahnung! Oh. Ah, das ist wegen dem Teleportstab. Ich hab mich teleportet wegen dem Stab. Nice. Ich kann mal schnell ein bisschen weglaufen, aber ich bin da. Ich komm nicht mehr raus! Ah, jetzt ist es gegangen. Yes. Danke. Und Magie. Machen wir nochmal ein Feuerschild. Du machst gar nicht, Bitch. Das ist jetzt gerade nullified. Das gibt's doch nicht. Aber was hat niemand für ein Schild gegeben? Das ist so geil, ich kann mich TP. Ah, es ist nur einer, der es nimmt. Schade. Komm jetzt. Da ist nochmal einer. Bam! Lol, der Teleport spinnt aber ab und zu, jetzt ohne Schon. herzeigt. Hey, die, die Elch, also die ganze die, die Elchen umbringt. That's one dead moose. Ja, schon noch. Aber ja, Checkpoint und so. Oh nein, Oh, der nächste doch nicht. Und okay. Nein, nicht viel. Oh Mann, ey, es ist mühsam. Das muss man irgendwie herausfinden. Dann musst du mal wirklich mal bei dir schauen, ob ich dir etwas umstellen kann, dass du auch mal kannst hosten. Ja. Das ist mühsam. Na gut, das wird ein lustiges Zusammenschneiden. Aber ich würde sagen, machen wir hier einen Unterbruch, Mann. Das bringt's nicht. Die haben neue Kärtchen bekommen. Yay. Ja, zweimal zu Earth Element. Fuck you too, Mann. Ich will nicht ein scheiß Abzeichen machen, wir sind Kärtchen um mich. Ist sie. Also, in dem Fall, hey, Ja, einen schönen warte. zusammen. Digga, Hä? Was? brauchst du dein Heal-Element? Ich hätte gesagt, wir machen schnell das Video fertig, können wir nachher noch schauen. Aha, ja. Ja, schön. Easy, schön zusammen.